Wo bist denn du? Warte Pudding, du bist in mir! Was für ein Nigger dann? Ich will euch alle mitnehmen! Ey, du Mist kaputt! Ich hab den Waffe, ich hab geklappt! Ja gut! D2, D4, D3, D6! Pudding, ich hab hier ein deutsches Auto oder so! Komm her, das ist gut! Ich hab ein deutsches Auto, das ist ein Volkswagen! Komm! Schnell! Ein Riesenwagen ist besser, glaub mir! Komm her, das ist ein gutes Geschütz! Ich hab nen Schaum im Panzer! Äh, äh, Taco! Der ist einfach in nem Panzer eingestiegen! Oh man! Boom! Nee! Ich bin tot! Ich wurde von Aphrodite getötet! Ich auch! Das ist der Hund von meiner Freundin! Ich hab ein deutsches Auto! Ja, dann warte, kommst du mir! Äh, nee, bin ich tot! Ach, da ist ne Auto! Ich hab das schon ein bisschen, aber... Ach, Pudding! Ich hab das schon ein bisschen, aber... Hey! Ja, ein paar Leute! Kinder, wir gehen ja zur Schule! Ich muss warten, bis dem nächsten, dass passiert, was dicker passiert ist! Mit MG und sowas! Ja, so! Ja, klar! Ja, wir gehen auch in die echte Schule! Ja, wir gehen in die Hauptschule! Sonderschule, Alter! Und ich stecke jetzt aus! Nicht direkt vor dem Panzer fahren! Was machst du? Oh, Pudding darfst mich überfahren! Hab' ich dich! Doch hast du! Oh! Ist das eigentlich unser Panzer? Nein! Schermann-Panzer ist da aber! Haha! Ist nicht unser Panzer, ich will einfach aber trotzdem hinterher! Ahhhh! Nicht vor dem Panzer, du vollen Idiot! Wir sind jetzt voll in seinem Chassis! Du Arschgesicht! Warte dir! Traitor! Oh, es kommt her! Ich komme! Oh! Joll! Ihr wartest tot! Ihr wartest tot! Ihr wartest tot! Wir verlieren... Fahr wieder zurück für D1! Haha! Du hast es gut eingetragen! Geh! Kommst du mit? Was mit dem Auto? Warte! Da kommen die doch! Warte! Wir müssen sie mal ausparken! Pass auf, sie kommen da! Oh! Oh! Ich hab' gar nichts gemacht! Alle B1! Und jetzt? Was sollen wir hier machen? Ich hab' hier so'n Megafon! Ich will mich jetzt als machen wie so'ne Parade und ich spreche hier irgendwie solche komischen Parolen! Trepp' den Militär bei! Hey! Wir werden die Deutschen ausrotten! Wobei wir grad am verlieren sind! Ich steig' aus! Ich kann nicht aussteigen! Achso! In Network! Und damit war der Krieg beendet! Hopp! Ich habe sehr viele歹 Bis zum nächsten Mal.